begrüße dich zurück zu No Man's Sky. Vor geraumer Zeit hatte ich ja schon mal einen kleinen Ausblick hier auf diesem Planeten hochgeladen, wo ich euch, wenn du mich schon länger verfolgst, erklärt habe oder gezeigt habe, was ich in diesem Spiel vorhabe. Das Spiel ist ja mittlerweile angewachsen auf, ja, ich weiß nicht, nehm mich einfach mit ins Grab und spiel dort weiter. Genau. Ich muss das Ganze ein klein wenig zusammenkürzen. Tada! Wie du siehst, es gibt ja viel zu tun und ich habe ja noch nicht einmal die eigentliche Hauptgeschichte fertig, geschweige dem irgendwelche Techniker rangeholt oder Ingenieure, wie du sie auch immer nennen willst, weiß ich nicht. Kurzen Augenblick. So. So, da. So, da. Ba, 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 bam. So. Gleich eins vorweg, ich habe hier etwas umgestellt in den Einstellungen. Und zwar, das ist jetzt derzeit das Inventar, das Schiff. Ich habe jetzt in circa 70, bisschen mehr wie 70 Stunden in diesen Spielstand investiert. Rein nur ranfarmen. Ein paar Planeten, ein paar ist gut. Ja, du wirst alles sehen im Laufe dieser Staffel. Diese Staffel, genau, das habe ich auch vergessen zu erwähnen, diese Staffel wird ungefähr 10 Episoden haben. Die erste, damit wir einen kleinen Einblick haben. Wir werden uns irgendwo in diesem großen Universum, in dieser Riesengalaxie, bla bla bla, werden wir uns vorerst mal eine Siedlung suchen. BZW, einen Platz, wo wir eine Siedlung aufbauen können und wo unsere Reise dann wirklich beginnt. Genau, kurz und schmerzlos. Ich mein, kurz und schmerzlos ist in diesem Spiel ja wirklich eine Untertreibung, gell? Ah, hier ist wieder etwas unterirdisch. Gut, machen wir gleich. So, die verschiedenen Dinge, die ich eingestellt habe, kurzen Augenblick. Das schreit hier so. Ich glaub, jetzt ist besser. Genau, muss ich auch nicht so schreien. Waffenladung aufgebraucht. So. Ja, Technologie aufgeladen, ich weiß. So, da. Und zwar, das wird dir später auch auffallen, wenn wir was abbauen, wird die Menge etwas erhöht und ich kann auf unendliche Weite Dinge hervorholen oder rufen, so wie, kann ich dir eh zeigen, was ich mein. So wie ihn hier oder ihn hier. Genau, solche Sachen halt, ne? Wir haben schon die Handelsrakete. Ich war vor kurzem, oder ich hab vor kurzem wieder einiges verkauft. Kann ich dir eh zeigen. Wir haben hier 635 Nanit, da müssen wir noch ein bisschen mehr sammeln. Und wie du siehst, ich habe schon ein bisschen was mit ein klein wenig Dingen unser Konto aufgefüllt. Genau. Wie du siehst, kann ich dir eh zeigen. Mach ma so, schau her. Hä? Wo sind die? Ah! Exofahrzeug, Frachter. Wie du siehst, hier ist schon einiges. Ich mein, gut, ich habe schon wieder einiges verkauft, aber dazu kommen wir später. Ich kann das alles gleich verräumen. Ja, und das wird unser Sparschwein. Genau. So, da. Einen kleinen Teil habe ich mit im Flugzeug. Ja, mehr kann ich dazu jetzt eh nicht sagen. Diese Episode wird nicht allzu lang. Ich nehme mal 20 Minuten. Ja, genau. Nur, dass du mal einen kleinen Einblick hast, wie, wo, was, wo, wann. Es gibt ja noch genug zu tun. Genau, ich nehme mal an, das wird kein Endlos-Let's Play. Mal schauen, ich bin mir dessen unbewusst oder noch nicht sicher und noch nicht so ganz. Mal schauen. Ich habe ehrlich gesagt keine Ahnung. So. Hier haben wir ja noch was. Oder habe ich mich da geirrt? Warte mal. Hier müsste noch ein Metallfinger sein. Ja, und so habe ich mir halt das Ganze rangefarmt. Genau. Weil, ehrlich gesagt, ich hab momentan das kleine Problemchen. Wo ist der jetzt? Ah, da war nix, auf gut Deutsch gesagt, oder was? Oh. Kohle. Na gut. Diese Wirbelwürfel habe ich dementsprechend sehr häufig verkauft. Ja, gibt ja alles Kleingeld. So, warum das Ganze? Ganz einfach, ich wollte nicht schon wieder von vorne anfangen. Die ersten 70 Stunden sind relativ anspruchsvoll. Oder beziehungsweise, wenn du nicht gerade an den Einstellungen rumschraubst, dass du mehr erhältst, dann ist das relativ langwierig. Genau. So. Ah, hier müssten wir raus. Warte ein bisschen. Was ist denn hier? Im Endeffekt. Unterirdisches Relikt. Ja, ich weiß, ich hab's schon vernommen und auch gespürt. BZW analysiert. Ah. Nehmen wir mit. Nehmen wir mit. So da. Was wir aber auf jeden Fall machen werden in dieser Aufnahme, beziehungsweise in dieser kurzen Episode, wir werden uns kurzweilig eine neue Galaxie suchen. Vielleicht finden wir ja einen Planeten, den wir für uns beanspruchen können. Genau, so hätte ich mir das Ganze jetzt vorgestellt. Ja, den Rest siehst du dann eh. Ja, was soll ich dir noch sagen? Ich habe das Problem, ich bin jemand, ich bin in vielen Spielen, entweder habe ich sie noch nie fertig gespielt, angespielt oder Sonstiges. Genau. Ich habe keine Ahnung, was hier das Grande Finale ist, ob es hier überhaupt ein großes Finale gibt. Keine Ahnung. Ach ja. So, ja, wie gesagt, das ist die erste Aufnahme seit, dass du ungefähr ein Gefühl hast für die Zeit. Heute ist der 19.3. um 2:20 Uhr in der Nacht. Genau. Ich hab's ja schon eh öfters erwähnt, wenn du mich schon länger verfolgst oder wenn du durch puren Zufall hierher gekommen bist. Jedes Mal, wenn's bei mir 2 oder 3 Uhr nachts ist, habe ich Nachmittagsschicht. Genau. Ja, ich bin eine kleine Nachteule. Was soll's? Ich geb's ja zu. Oh, unterirdisches Relikt. Vier Stück. Na bitte. Was soll ich davon halten? Außer nichts. Dort oben ist noch eins. Schön. Ja, und so habe ich mir das ganze Vermögen rangefarmt. Ich sag's mal so, wie's ist, gell? So. Schauen wir mal, vielleicht finden wir ja hier irgend noch was. Schauen wir noch mal hier über den Hügel. Und dann mal ab in eine neue Galaxie. Gibt ja keine. Oder gibt da nicht so viele, es sind da nur zwei oder drei, die man bekreisen kann. Ich muss ehrlich gesagt gestehen, ich habe jetzt lange Zeit abgewartet. Als das Worlds Part 2 Update kam, habe ich mal ein paar Aufnahmen gemacht, so Probeaufnahmen, wie ich jetzt vorangehen kann, was ich tun kann, et cetera. Habe in der Zwischenzeit ohne irgendwelche Aufnahmen den Spielstand vorangetrieben und habe jetzt circa, ich weiß nicht, ich glaube, wir sind jetzt bei Version 5.57 oder 5.58. Keine Ahnung, ist mir auch scheißegal. Oh. Wart a bissel. Mal schauen, ob wir das Schiff hierher rufen können. Das wäre natürlich optimal. Genau. Oh. Na bitte. Na schau dir das an, heast. Wie viel hammer denn? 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 Ja, da kommt ja ein bisschen was zusammen. 52.000, 58.000. Die können wir verkaufen. Sehr schön. Sehr schön. Natrium werden wir später brauchen. Ich habe noch zig dieser komischen Dinge halt, wo man den Exo-Anzug verbessern kann. Die Kapazität, ja, da habe ich auch noch genügend zum Abarbeiten. Muss ich mal schauen. Oder, wart a bissel, wart a bissel, wart a bissel. Wo war denn das? Hier. Wo sind denn die? Ich hatte ja einige. Na, ist ja auch egal. Scheiß drauf. Ich will ja das Spiel nicht extra noch künstlich in die Länge strecken. Ha, ha, ha. Der war gut. Der war wirklich gut. So, wo ist mein kleines Schifflein? Hier oben. Machen wir so. Ja. Na, was ist? Jetzt schau ich nur mal grad, ob wir vielleicht noch... Nö, so auf die Schnelle seh ich keinen Metallfinger mehr. Ach, wie schade. Boah. Was haben wir hier in die Richtung? Diese ganzen Metallfinger und schwebenden Kristalle, die such ich natürlich wie wild. Mit die kriegst du am schnellsten ein bisschen einen, wie sagt man, ein Guthaben zusammen und den Rest siehst du dann, wenn's soweit ist, genau. Ich glaube, wir werden mal schauen. Vielleicht könnte man ja grad... Warte mal, was ist denn hier oben? Na bitte. Gesagt, getan. Oh. Na schau, was da drüben ist. Schwebende Kristalle. Schön. Also, das Guthaben wächst weiter. Schön. Genau so soll's auch sein. Und warum habe ich das Ganze so gemacht? Ich wollte fürs spätere Let's Play in den Staffeln diesen Grind-Aspekt im Hintergrund ein klein wenig zurückschrauben, um mehr Inhalt zu haben. Genau, spielerisch. So. Falls ich nicht vergess, in der Videobeschreibung ist mein erster Schritt oder meine erste kleine, ich glaub, 25 Episoden oder so No Man's Sky, die ich damals aufgenommen hab, findest du dort und kannst dir das erste Abenteuer anschauen. Ja, genau. Ich verfolge das Spiel jetzt eigentlich schon seit Release und das Spiel hat schon so viele Updates. Das kannst du ja keinem mehr erzählen. Genau. So, wirklich, ich mein, man kann dem Spiel... Wart a bissel, wart a bissel, was brauche ich? Chromatisches Metall? Hab ich keines. Da braucht ma Kupfer. Hamma irgendwo Kupfer? Kupfer, Kupferino. Nö, Kupfer hamma keins dabei. Da müssen ma glatt in eine Siedlung reisen. Na wurscht, wir holen uns das hier schnell, reisen schnell in eine Siedlung. Dort habe ich eh chromatisches Metall im Überfluss. Wir könnten aber eigentlich hier auch eine aufbauen, eine, ne. Nee, wir werden hier eine Siedlung aufbauen. Ich möcht wissen, ob das hier ein Spawnpunkt ist für, aber normal schon, ich hab eine Siedlung, na, eigentlich zwei, wo die neben spawnen. Das ist nicht einmal so schlecht. Das wär eine gute Idee eigentlich, wenn ich jetzt so drüber nachdenk. Ich hab mich müssen eh informieren, wie viele Siedlungen man aufbauen kann. Ich hab so gelesen, ich glaub 50 oder so. Ist ja keine schlechte Idee, so gesehenermaßen, ne? Ich mein, außer du siehst das anders, ja, dann müssen wir uns das Draufsehen ein bisschen bearbeiten, aber, ja, genau. Ja, wie du merkst, ich bin gerade etwas planlos. Immer schwierig, weißt, euch irgendwas zu erzählen, wenn du das Spiel schon länger kennst wie ich, dann alles in Ordnung, alles gut. Aber wie gesagt, ja, meine Ausflüge in diesem Spiel waren, ja, sehr kurzweilig immer wieder. Wart a bissel. Wart a bissel, wart a bissel, wart a bissel, wart a bissel, wart a bissel. Hier war der Spawnpunkt, oder? Hier, glaub ich. Wir werden hier werden wir's aufbauen, genau. Hier in etwa. Dann sehen wir zu den Kristallen und hier runter zu den Metallfingern. Das ist ja eine super geile Idee, dir sag ich's. Ach so, wir brauchen chromatisches Metall. Nö, geht leider nicht. Sei's drum, wir reisen schnell zu einer Siedlung. Die nächste ist ja gleich da irgendwo. Hier. Diesen Planeten mag ich. Er hat genau das, was ich brauch. Und ich hab von Wächtern meine Ruh. Genau. In der, wie heißt's? In der Raumstation. Nicht in der Raumstation, in der Anomalie war ich bereits, da habe ich auch schon eingekauft. Ansonsten hätte ich hier das nicht bewerkstelligen können. Wir brauchen aber trotzdem noch einen Techniker, der uns die restlichen Container, Lagerbehälter meine ich, erforscht. Und ja, ich musste bereits einiges wieder verkaufen, sonst hätte ich keinen Platz mehr gehabt. So, die nehmen wir mit. So, Schiffle, her da mit dir. So. Ja, wie gesagt, das hier habe ich auch noch nicht alles gemacht. Diese Nanit hier und hochladen und ja, das. steht momentan bei mir nicht auf der Liste. Ich geb's ja zu. Absolut. So. Ja, sind wir in fast 2 Minuten da, das reicht, genau. Ja, viele, viele dieser Bauten, die hier überall auf dem Planeten herum existieren, die habe ich außen vor lassen, weil ich mir gedacht habe, weißt was, wir werden noch so viele finden. Und die Welt hier ist so riesig. Ich mein, wie viele Galaxien hat das Spiel? Wie viele Milliarden angeblich? Und nein, ich habe mir nicht die Patch Notes angeschaut. Ich verzichte mittlerweile auf Patch Notes anschauen, sonst werde ich nicht mehr fertig mit meinem Leben, ehrlich. Hoppala. Hoppala. Dann kann man noch das Raumschiff verbessern und umbauen und da gibt's ja noch, es gibt so viel zu entdecken noch für mich. Und ich mach das jetzt mit Absicht mal die erste Staffel in 10 Episoden, damit ich mal einen kleinen Überblick bekomme, damit ich mir dann für die zweite Staffel zusammenschreiben kann, wie viele Episoden ich mach, was genau ich mach, wohin ich gehe, in welche Richtung und so weiter und so fort. Ja. Ja, sehr schön. Dann werden wir gleich kämpfen. Dann hast du das auch gleich mit integriert in das ganze Debakel. Ja, ja. Ja, ja. So, haben wir gleich. Jetzt muss ich nur schauen, wo die Siedlung ist, wo ich hin wollte. Hier. Ist ja nur was Kleines. Hä? Ja, das ist wirklich was Kleines. Was hab ich mir da eingebildet? Also, wie du siehst, es ist schon sehr lange her. Geil. Egal. So. So. Wow. Tolle Siedlung. Mal ein bisschen, das können wir aber gleich ändern. Das können wir aber gleich ändern. Wie du siehst, einige Siedlungen kommen wieder weg. Und ja. Was soll ich dir dazu noch sagen? Genau. Derzeitiger Standort, aktuelles System, Lavai-Basis, das ist die große, glaub ich. Let's-Play-Basis. Ich überlege gerade. Oder ein bisschen. Weil das ist auf diesem Planeten. Ja, das ist mir schon klar, glaub ich. Wir sollten eigentlich gleich da sein. Das kann jetzt keine 2 Stunden dauern. Ehrlich gesagt. Weil sonst wär ich enttäuscht. Ach, so eine Grütze. Piu, piu, piu. Ja. Ah! Genau, ich glaub, die kennst du ja bereits aus der einen Episode da. Spiel, schmier's nicht ab, ich sag's da. Sonst dreh ich dir den Hals nach. Genau. Kurzen Augenblick. Ah, hier hab ich auch schon alles ausgeräumt. Ach, wie schön. Gut. Dann werfen wir mal den Ofen an. Wir werden sie brauchen. Ja, mein Schatz. Wie nennen wir die Kleine? Ja. Wie nennen wir sie? Vanessa. Genau. So, wie du siehst, ich habe müssen einiges schon verkaufen. Ja, sonst hätte ich ein Problem gehabt. So. Blab, blab. Frachter bitte. Frachter. Frachter. Dann das hier. Oh. Reines Ferrit brauchen wir aber jetzt nicht. Das haben wir im Raumschiff. Jetzt muss ich mal schauen. Gleich mal einiges einsortieren, was wir jetzt momentan nicht unbedingt benötigen. Eigentlich wollte ich ja nach 20 Minuten Schluss machen für heute. Aber wie du siehst, ja. Das kommt drauf in den Frachter. Ah. Werden wir benötigen. Ansonsten brauchen wir hier eigentlich nichts mehr. Okay. So, dann brauchen wir... Hä? Ach so. Na, ich bin eine Knalltüte. Ich bin eine durchgedrehte Knalltüte. Wo ist denn der Scheiß? Raumschiff. Hä? Ah, hier. Exo-Anzug. Ja, bitte. So, da. Ja. So. Ah, hier. Warpzelle. Lagerbehälter. Natriumnitrat brauchen wir eigentlich. Weißt du was? Ab ins Raumschiff damit. Sei's drum. Raumschiff. Raumschiff. Rauf in den Frachter damit. Das ist unser Guthaben, auf gut Deutsch gesagt. Und ja. Und dies hauen wir derweil auch ins Raumschiff, hätte ich gesagt. Genau. Jetzt schauen wir mal. Hier wieder aufladen ein bisschen. Mal schauen, ob wir hier was haben. Oh, hier ist ja auch noch was. Mamma mia. Mal schauen, ob wir hier was drin haben. Nö, der ist leer. Okay. Also, Lagerplätze haben wir derweil ja genug. Hyperantrieb ist voll. Die Startschubdüsen aufgeladen. So, einmal ab in die nächste Galaxie. Und dann suchen wir uns jetzt mal einen Ort für einen Basenbau. Genau. So. Nee. Nee. Hier, Galaxiekarte, genau. Wie du siehst, ja, kurzer Augenblick. Freies Umsehen aktivieren. dass du dir mal ein Bild davon machen kannst, wo ich bereits nur reingeschaut hab und so weiter und so fort. Genau. Und wie viel's eigentlich noch gibt. Es ist unsagbar. Es ist unsagbar, die Größe, die Menge, und es ist, ja, was soll ich dir sagen? Jetzt schau ich nur grad, wo ma hin könnten. Anvisiertes System. Da gibt's nur Herstellung. Ich kapier das hier auch nicht ganz, die Beschreibungen. Ich weiß nicht, das ist mir alles ein klein wenig zu, naja. Freies Umsehen aktivieren. Wo können wir denn hin, hä? Oh. Das sieht geil aus. Also, zu den Gek reis ich doch gerne. Vielleicht werden wir eh gleich in einen Kampf verwickelt. Mal schauen. Wie gesagt, 10 Episoden machen wir mal.